سيئة. مرة كبير. أضف ذلك وسأقبل بسعرك. Du hast genug von unserer verschwendet. Jetzt hör auf zu jammern. Wie wär's, wenn wir stattdessen spazieren gehen? Das dauert zu lange. Ich hab noch was anderes vor. Und bei dem, was die zahlen, ist das kaum die Mühe wert. Schneid dir einen Finger ab. Das öffnet vielleicht ihre Börse. Erinnerst du dich an meinen Onkel Karim, den Dufthändler? Er wurde von Räubern überfallen, direkt neben der Mesjid Burata. Nur dank Imam Ali lebt ohne Geld keine Sicherheit. Das weißt du doch. Aber wir nehmen auch deine Düfte als Zahlung an. Friede sei mit dir. Das geht dich nichts an. Geh weiter. Vielleicht verschafft dir das ein bisschen Zeit. Das könnte durchaus sein. Wir haben schwer geschuftet, Männer. Zeit für eine Pause. Aber wir sind noch... Hab Dank, Said. Was hast du getan, dass die Wachen dich so schlecht behandeln? Nichts habe ich getan. Ich habe nur kein Geld. Ach, Geschäft ist Geschäft. Aber diese Steuer kann ich nicht zahlen. Laufen deine Geschäfte nicht gut? Doch, aber in letzter Zeit haben sie die Gebühr erhöht. Und genau das ist das Problem. Nur für dich oder auch für die anderen? Vor allem für Leute wie uns, die nicht von hier sind oder einen anderen Glauben haben. Wir fühlen uns kaum noch sicher in El Kar. Eine meiner Lieferungen ist verspätet. Ich fürchte, meine Waren und Kamele wurden von den Wachen beschlagnahmt. Sie hätten mit einigen Händlern ankommen sollen, die zur Daira Tamal wollen. Kannst du mir einen Gefallen tun? Dann such bitte nach ihnen. Das kann ich tun. Sie sollten auf der Straße sein, die zur Bagdad-Südtor führt. Ich hole sie vielleicht beim Wasserloch an der Südstraße ein. Hab Dank, Saidi. Die Straße südlich von Bagdad. Mal sehen, ob ich diese gestrandeten Händler finde. تفصل بينهم. هل فقدت أول ما سأفعله غدا شي خوردي ماستي مع أصدقائنا والجيران. تلك المشكلة عن تقلبات الحصص التموينية. من الأفضل ألا أنخرط في الأمر. Für dich gibt's hier nichts. Hey, was ist in dich gefahren?
في الفرق بين الروح Hey, lass das, du! Hey, was war das? Zu sein ist nie verkehrt. Was ist denn? Was? Wie lange kannst du dich verstecken? Was? لكن تلك العدسات قد قطعها بصورة سيئة. Im Ernst? أنت كف عن ذلك أيها الكلب. يجب أن أستمر في الركض. Lass كف Frieden. أيها الحثالة. Vor uns kann sich nichts verstecken.
Dieses Lager muss den Händlern gehören. Die Händler sollten auf dieser Straße sein. Vielleicht haben sie in einer Oase Schutz gesucht. Halt! Wer ist da? Ich komme in Frieden. Friede sei mit dir. Mich schickt eine Freundin von euch, die um eure Sicherheit besorgt ist. Zu Recht, wie du an diesem Pferdekopf erkennen kannst. Wir haben leider keine Ahnung, was das zu bedeuten hat. Lasst mich helfen. Vielleicht kann ich es herausfinden. Wir wären dir sehr dankbar. Der Täter muss Spuren hinterlassen haben. Fußabdrücke und eine Blutspur. Der Pferdekopf wurde zur Mitte des Lagers getragen. Mein Pferd, mein lieber Kichererbse. Sauber abgetrennt. Wer macht denn so etwas Schreckliches? Das Sieh mich erfordert nicht so eine an! scharfe Ich Knie. würde so etwas nie tun! War das dein Pferd? Hades hat ihn sich geholt. Nun muss ich mir nicht nur Sorgen wegen Bagdads absurder Geldgier machen, sondern auch noch um mein Vieh. Verflucht. Ruhe in Frieden, Kichererbse. Was ist hier geschehen? Es geschah im Dunkel der Nacht. Ich konnte nicht gut sehen, aber ich glaube, ich sah jemanden. Bin aber nicht sicher. Ruf die Wache! Jemand hat meine Börse! Ich brauche Hilfe! Ich glaube, ich weiß, was passiert ist. Hier geht es um Einschüchterung. Jemand will eure Ankunft verhindern. Was? Wer würde so etwas tun? Ich habe keine Feinde, kein böses Blut. Euch könnte noch Schlimmeres erwarten, wenn ihr der Straße weiter folgt. Lasst mich euch zum Tor geleiten. Das würdest du für uns tun? Vielen Dank. Allah segne dich. Rasch, verlassen wir diesen Ort. Brechen wir auf. Es ist nicht weit bis zur Stadt. Komm, wir sollten hier weg. Rasch jetzt. Wäre ich doch zu Hause geblieben. Wo ist dein Zuhause? Ich komme aus Al-Yunan, westlich von hier, jenseits des Wassers. Mit meinem Pferd Kichererbse brachten wir Waren aus und nach Bagdad. Die Städte, die wir besuchten, El-Quds, El-Basra und sogar Samarra. Dein Händlerfreund sagt, dass diese Waren für die Dairat al-Mal bestimmt sind. Ja, die große Auktion ist ein besonderes Ereignis und das heißt höhere Nachfrage. Dann nehmt ihr also daran teil? Teilnehmen? Ha, wenn ich nur so viel Geld übrig hätte. Nein, wir liefern nur die Waren für die Vorbereitungen. Wer schickt euch? Ihr könnt nicht fliehen oder euch verstecken. Wer nach Bagdad will, muss zahlen. Erbärmlich. Sterb, du! Schwächling. Jetzt wird das Fleisch gehackt. Das Vergnügen lag ganz bei uns! Ich hack dich in kleine Stücke. Erbärmlich.
Wart's nur ab. Die Wachen unterstehen jemandem namens El Anka. Das bestätigt meinen Verdacht. Wo willst du denn hin? Meiner treu. Ob sie geschickt wurden, um uns zu töten? Wahrscheinlich. Das ist wenig überraschend. Wir haben uns gegen das Kalifat und ungerechte Steuern ausgesprochen. Das kann uns den Kopf kosten. Doch das stumme Schaf hilft nur dem Schlachter. Widerstand gefällt ihnen gar nicht. Ich wäre nicht überrascht, machten sie aus uns ein abschreckendes Beispiel für andere Unzufriedene. Bagdad. Nun seid ihr sicher. Du bist wundervoll. Vielen Dank. Da wären wir. 1000 Dank, Saidi. Bagdad ist nicht sicher. Auf den Märkten gehen Gerüchte um. Von Händlern, die verschleppt wurden. Hast du je von solchem Unrecht gehört? Wer tut so etwas? Wie man hört, haben sie es auf Ausländer abgesehen, auf Händler, die nicht von hier sind. Die Abbasiden wollen an allen Geschäften mitverdienen. Wenn es ums Geld geht, gehen sie über Leichen. Der Zettel von den Wachen war von jemandem namens El Anka. Diese Person steckt hinter dem Angriff. Ich konnte hören, wie sie den Steuereintreiber El Anka nannten. Was seltsam ist. Ist der sagenhafte Vogel Anka nicht weiblich? Sag mir seinen Namen und wo ich ihn finde. Suhail lebt in einem Anwesen westlich von El-Kar. Sei vorsichtig, Sadiki. Er arbeitet wohl kaum allein. Ich danke dir. Möge Allah dir Erfolg bescheren. Hallo. Sei gegrüßt. Was hast du da? Hier gibt es viel zu stöbern. Das sollte reichen. Kann ich sonst noch behilflich sein? Auf ein andermal. Leb wohl. Langhaarigen gekämpft. Die sind wild, aber geschickt. Hervorragende Krieger. Aber das bin ich auch. Du bist unerwünscht. إنه في حالة مزاجية سيئة. حول تلك النظرية الفلكية الجديدة التي ألقاها علينا ذلك الغلام الكوري.
Ich schulde dem Steuereintreiber.
Warte! Meine Augen sind auch nicht mehr, was sie mal waren. Was für ein Leben. Wir werden bezahlt, um rumzustehen und den Leuten zu sagen, was sie tun sollen. Und ich bin sehr gut darin. Ich bring dir meine Schulterfinte bei. Die klappt immer. Hat mir schon viel zu oft den Hintern gerettet. So habe ich im Jahr 23 Horamdins Leibwache besiegt. Ah, ich habe gegen ein paar dieser blassen Langhaarigen gekämpft. Die sind wild, aber geschickt. Hervorragende Krieger. Aber das bin ich auch. Bleibt denn die ab? Hey! Es gibt Ärger. Ich fühle es. Wie? Ich werde dich fangen. Man sieht sich immer zweimal. Du bist schon im Jenseits. Hey! Bezahl für deine Sünden! Geht da vor? Nicht? Na gut. Es
Das war bestimmt ein Djinn. Mit großen Säcken voller Gold. Hey, was? Augenblick! Nieder mit dir! Du wirst leiden! Hey, gleich verstummst du! Bleiben die da. Du willst mit dem Geld zurück sein. Ach, es kostet mich den Kopf, wenn wir nicht liefern. Wie schwer kann es sein, diesen Hohlköpfen ihr Geld abzunehmen? Al-Yunan, El-Hind, Hassin. Ach, keine Verbundenheit. Die Steuer wurde bezahlt. Vielleicht kann ich hier noch mehr Informationen finden. Der Steuereintreiber arbeitet nicht allein. Jemand von außerhalb Bagdads hält die Zügel. Der Brief hat einen seltsamen Geruch. Er duftet nach Rosen und Eisen. Befehle, die Steuern zu erhöhen. Das spült noch mehr Geld in ihre Hände. Du da, halt! Was zum... Die Sperre am Hafen wird mit dem Geld der Bevölkerung bezahlt. Ich bin hier fertig. Nichts weiter. Roshan und Rivka warten sicher im Bruderschaftshaus auf mich.
Diese Person sieht verdächtig aus. Das sehe ich mir mal an. Der verlorene Verborgene kehrt zurück. Endlich hast du den Weg zurückgefunden. Was hast du zu erzählen? Die Person, die wir suchen, kommt nicht aus Bagdad, sondern aus fremden Landen. Bist du sicher? Ich habe Beweise. Der Steuereintreiber und der Hafenmeister waren Komplizen. Der eine setzte Wachen ein, um Ausländer zu schikanieren und auszunehmen. Der andere beschlagnahmte Waren am Hafen. Das Ausnehmen verstehe ich. Doch wozu die Beschlagnahmungen? Geht es um mehr Objekte dieser alten Wesen, die sie verehren? Sie suchen nach einer seltenen Haarnadel, die über die Oststraße gebracht wurde. Sie wird bei der Dairat al-Mal versteigert. Eine offizielle Einladung zur Auktion. So kommen wir hinein. Gut gemacht. Unser Ziel muss jemand mit Verbindungen zu sowohl Elanka als auch Kululu sein. Jemand, der eng mit den Amtsträgern zusammenarbeitet. Spitzel hörten Getuschel über den Schatzmeister des Kalifen. In letzter Zeit hat er sich recht stark in El-Kars Angelegenheiten eingemischt. Diese Person wird zweifellos bei der Dairat al-Mal auftauchen. Wir sollten uns vorbereiten. Ich gehe voraus. Wir treffen uns beim Souk, wenn du soweit bist. Es ist nicht viel über diese Person bekannt. Es ist eine große Torheit, den Gegner zu unterschätzen. Bist du besorgt? Ich werde vorsichtig sein. Sei gegrüßt. Schön, dich zu sehen. Welche neuen Wunder habt ihr geschaffen? Sei mein Gast. War's das? Dein Können wird mir sicher helfen. Sieh dich um. Genug gesehen? Ich danke für eure Hilfe. Leb wohl.